Seinen 2,4 Millionen Fans zeigt Lukas Podolski mit diesem Post, dass er ein echter Kölscher Jung ist. Euch allen Kölnern einen geilen Karnevalstart, heißt es auf seiner Facebook-Seite. Da ist doch gleich das verlorene Spiel seiner Mannschaft Arsenal London gegen Manchester United vom Vortag vergessen. Apropos vergessen. Die unter uns Schauspielerin Anja Niedig hat die Karnevalszeit als Kind ganz gewiss nicht vergessen und lässt ihre Fans in ihr privates Fotoalbum schauen. Da sieht man sie hübsch zurechtgemacht. Mit den Worten Kölle, I love you, grüßt sie natürlich besonders ihre Kölner Fans. In Gedanken ist Nazan Ekkes auch in Köln und grüßt mit diesem Bild ihre knapp 17.000 Facebook-Fans aus der Ferne. Die hübsche RTL-Moderatorin lässt sich gerade im warmen Havanna den Wind durch die Haare wehen und hat sichtlich Spaß neben ihrem Dreh. Jürgen Milski staunte beim Bummeln durch München nicht schlecht, als er ein Hemd für 1250 Euro entdeckte. Was glaubt ihr, kostet dieser Mantel, fragt er seine Facebook-Community und spendiert für die genaueste Antwort ein Fanpaket. Bereits 378 Antworten. Wer letztendlich gewinnt, erfährt man dann natürlich in Kürze auf seiner Wall. Mit den Worten Herzinfarkt steht doch glatt ein Fuchs vor mir, postete Natascha Ochsenknecht diesen Schnappschuss. Ihre 7200 Facebook-Fans versuchten es sofort zu deuten. Das ist ein Zeichen, bloß welches? Alles in der Welt hat eine Bedeutung, auch dies. Tja, das wird man wohl erstmal nicht erfahren. Oliver Pocher twittert fröhlich an seinen Rivalen Boris Becker. Hallo Boris, wir vermissen dich auf dem Laureus Award. Der Angriff ließ Boris Becker bis dato kalt. Er schrieb nichts dazu und postete auf Instagram stattdessen lieber schöne Bilder von sich und Lilly und vom Spiel Nadal-Djokovic, das er für Sky Co. kommentierte. Ross Anthony hat immer ein Lächeln auf den Lippen, aber in England im Arm von seiner Mami und seiner Tante aus Australien strahlt er übers ganze Gesicht. Davon können sich seine 183.000 Facebook-Fans dank dieses Posts überzeugen. Sehr schön und damit bis zum nächsten Mal.